Schweizer TikTok Cringe ist im Endstadium. Das ist schon lange im Endstadium und ganz, ganz, ganz schlimm. Vor allem hier in der Schweiz. Aber wir tun es uns an, weil es da ist, weil es unser Kollege ist, wegen rein. Lang ist es her, seit das letzte TikTok-Video gekommen ist. Jetzt ist es endlich wieder so weit. Yeah! Ich habe natürlich wieder extrem gute Videos rausgesucht, aber bevor es mit dem ersten Video losgeht: Der Witz vom Tag. Was hat Maelo und unterhaltsame Twitch-Streams gemeinsam? Genau, nichts. Der Witz vom Ey, Digga! Nein! Das geht's doch nicht! Alter, Adi, weißt du was? Und stellt euch mal vor, mit solchen Witzen gewinnt jemand einen Swiss Comedy Award. Nee, also nein. Da ist ja sogar à la limite der Stefan Büsser witziger. Nee, aber eigentlich schon nicht. Nee, der Stefan Büsser also schon nicht. Tag. Das ist doch zum Kotzen hier. Let's go mit dem ersten Video. Guten Morgen, du hast vielleicht Corona, aber weißt es nicht und hast keinen Bock, um einen Termin machen für den Test, um dir ein hässliches Stäbchen in den Hals abzuwürgen. Dann habe ich jetzt den Test für dich. Nimmst den rechten Finger, tust ihn ins Arschloch, den linken tust ins Maul, dann wartest du 10 Sekunden, dann tust du wechseln und wenn du nichts schmeckst, sofort in Quarantäne. Doch, schmeckt fett nach Scheiße. Und wenn du jetzt nichts schmeckst, hast du entweder Corona oder dir einfach den Finger zu wenig fett in den Arsch reingesteckt. Nur schnell, es ist Oh mein Gott, Alter. Das geht's doch nicht, hey. So ein Google, also so ein scheiß TikTok, ganz ehrlich. Mega wichtig. Du hast es auch schon erlebt oder wirst es sicher mal erfahren. Und zwar gibt es eine Regel. 5 und 5 ist immer 10. Egal, was du machst. 5 und 5 gibt immer 10. Das heisst, ist er gewalttätig. 5 und 5 gibt immer 10. Es wird sich nichts daran ändern. Was? Was? Was hat sie mir damit wollen sagen? 5 plus 5 ist immer 10. Ob er dich schlägt oder nicht, ist immer 10. Hände auf, Sie haben einen Mann erschossen. Ja, ich weiss. Damit verhafte ich Sie zu 2 Jahren. Warten Sie! Ich habe zwar einen Mann erschossen, aber 5 plus 5 gibt immer 10. Sie sind freigelassen. 5 und 5 gibt 10. Meistens korreliert Intelligenz nicht mit hübsch sein. Scheiß drauf. Hey, oh. Aber hier stimmt's. Sag mal ganz ehrlich, aber ganz ehrlich, die ist ungefähr auf 12, 13-jährig gewesen oder so. Die hat gerade gestern gelernt, dass 5 plus 5 10 gibt. Von dem her, easy. Digga. Spreading those rumors. Wenn ich meine For You-Page sagt, ich bekomme einen Freund im 2021. Das sind die Geier alle da. Around. Wenn meine For You-Page sagt, ich bekomme einen Freund im 2021. Zum Glück habe ich es vorgelesen. Zufälligerweise sagt meine For You-Page genau das Gleiche. Also einfach eine Frau. Nur weiss ich nicht, wie ich eine Frau ansprechen könnte. Hat da irgendjemand einen Tipp? Hey, wie sprichst du eigentlich Frauen an, Bro? Wieso, Bro? Klingelingeling, der Eismann ist da. Welches Eis hättest du gerne? Digga, welcher Spaß würde das machen? Klingelingeling, der Eismann ist da. Welches Eis hättest du gerne? Mission failed. We'll get 'em next time. Oh nee, der Adi ist schon ein Geier. Ich bekomme nur Chör. Aber denkt immer dran, auch wenn es beim Ansprechen von Frauen nicht funktioniert. 5 und 5 ist immer 10. So, alle zusammen, jetzt habe ich ja einen guten Joke, oder? Unser Lieblings-TikTok ist back, der Swiss Enzo. Und wir sind gespannt auf seinen Witz. Letztens ist der Chef zu mir gekommen und hat gesagt, Sie sind ein Versäger! Habe ich gesagt, nein, das stimmt nicht, ich bin nicht Schreiner, ich bin Maurer. Aber mit dem Witz, sind wir ehrlich, Swiss Comedy Award incoming. Aber Nüsse ausgehen. Ist es Zeit, neue zu machen? Ganz einfach und schnell und auch wunderbar fein. Ach nee. Wer von euch hat dieser Mutter gesagt, dass es TikTok gibt? Wir haben doch gesagt, wir behalten das für uns. Wir erzählen den Boomers nicht, dass es TikTok gibt. Es ist schon zu spät. Darf ich immerhin eins von diesen Nüssli haben? Hallo Leute, das ist Frosch. Was? Frösch? Ist ja mega geil. Ich habe die von Thai Shop gestern gekauft. Von Thai Shop habe ich... Nein, no racist sind wir hier. Chat, no racist, das unterstützen wir nicht. Ich koche sie mal morgen. Heute habe ich keine Lust mehr. Und wenn man denkt, man hat schon alles vom Internet gesehen, alles durchgeschaut, der Morgen auf YouTube, dann kommt die mit ihren Frösch. Männchen, die allein sind, wollen nur das eine, ein Weibli packen. Hey! Bis am Morgen mit Frosch. Wow. Ja, ey, Free Frosch, Mann! Die frisst einfach mal, die geht einfach mal her, setzt sich an den Tisch und frisst die Hure Frösche. Oh Mann, Alter! Ja, ich weiß jetzt auch nicht, was ich dazu sagen soll, außer dass 5 plus 5 immer 10 ist. Es wird niemals ein 11 werden. Ist doch so! Eben. And if I had a boat, I'd go out on the ocean. Ohne Scheiß, für das Video kann man einfach mal applaudieren. Nein. Und dass man für einen Schweizer TikTok kann applaudieren kann, das gibt es wirklich sehr selten. Auf das muss ich erstmal einen Frosch essen. Wow. Verschiedene Arten, um zu zeigen, dass man aufs WC geht. Hey, Spätzli, ich muss schnell aufs Häusli. Hey, Fritzu, ich muss schnell rein lachen. Ah, Kathi, ich muss schnell rein setzen. Ich komme gerade wieder. Digga, was mache ich da genau? Endlich weiss ich, wer eigentlich den Swiss Comedy Award verdient hat. Da passt wirklich nur das HH-Emote. Es tut einfach weh. Der Gewinner in der Kategorie Online ist... Verschiedene Arten, um zu zeigen, dass man aufs WC geht. Das kannst du gar nicht ausmalen. Ich habe euch ja ein Schneevideo Oh. versprochen. Jetzt geht's los. Jetzt kommt auch noch die Manuela Franz. Ein Video ohne Manuela ist wie eine Verletzung ohne WH. Es ist scheiße. Ach du heilige Scheiße. Jetzt mal wirklich ehrlich, also Spaß beiseite. Leute, die Schnee essen für ein Video, da musst du ja wirklich maximal dumm sein, dass du für ein ganzes... Nein, aber ey, die Schweizer TikTok-Szene, ich muss jetzt einfach kurz unterbrechen. Die Schweizer TikTok-Szene ist wirklich, wirklich Schmutz, Digga. Video Schnee isst, Digga. Das müsste ja der hinterletzte Spaß sein, was geht auf dieser Welt. Das ist nicht lustig. Also für euch jetzt zur Information, in dem Video, der Bruder in dem Video, das bin nicht ich, das ist mein Bruder, der sieht genau gleich aus und macht die gleichen Videos. Das ist geil. Weissdammensaft, wenn es eiselt. Das ist Musik. Ob es eine nach vorne geputzt hat und noch ein bisschen futzelt. Nein! Oh nein, nein, weißt du, hätte es können lassen, aber das am Ende noch, was, futzelt, das kann er doch einfach lassen. Nein, doch! So wie Wendy. Ich hab keinen Bock mehr auf das Video verbissen. Ich hab Risse in meinem Handy. Wer würdest du eher? Der Adi Toro oder der Maleo? Erstens mal Adi Toro und mein Name ist wie? Toro oder der Maleo? Ah ja, Maleo, ja. Ey! Ja, ich bin minderjährig, stimmt. Ich auch. Nein, ich glaube, der Adi ist über 18. Ja. Weiss es einfach nicht. Ich müsste es recherchieren. Adi, bist du schon 18? Wenn ja, ich würde. Sex on the beach mit ner Bitch in Haiti. Und mir? Mir würde sie nicht. Macht nichts. Macht nichts.